Alors bonjour et bienvenue sur la chaîne Wolfporn.com. Nous sommes à la galerie Mono Paris 15e. Alors nous sommes avec Carole Koller. Bonjour Carole. Bonjour. Est-ce que tu peux, dans un premier temps, alors tu exposes ici, c'est ton dernier jour, on n'a pas pu te prendre avant. Est-ce que tu peux nous parler un peu de ta carrière artistique? Ja, ich spreche auf Deutsch. Und ich hatte schon immer den Wunsch, irgendetwas Künstlerisches zu tun, zu arbeiten. Und ich habe die Kunstgewerbeschule gemacht in der Schweiz. Danach habe ich eine Lehre, eine 4-jährige Lehre als Dekorationsgestalterin gemacht. Und irgendeinmal habe ich beides ein bisschen zusammengefügt. Das heißt, ich habe Bilder gemalt, das Zweidimensionale und dann das Dreidimensionale von der Dekoration mit Skulpturen, mit Stein oder mit Aluminium. Und ja, seit 1994, glaube ich, bin ich selbstständig, Kunstschaffende und habe mein Atelier. Alors pour la deuxième question, alors tu nous présentes ici des tableaux, une série de tableaux abstraits. Alors on a compris, tu as fait du figuratif d'abord, un peu comme tous les peintres, et maintenant tu te mets à faire uniquement de l'abstrait. Alors pourquoi cet attrait pour l'abstrait? Das Ziel war natürlich auch, dass man das Figurative, das kann man lernen. Man schaut, man lernt. Aber mit Kunst jetzt für mich ist es zu wenig eine Herausforderung. Und als ich dann in der Wüste war, also für 2-3 Wochen marschierte ich mit den Kamelen durch die Wüste und da plötzlich merkte ich, dass die Landschaft, die Farben, das ewige Verschieben, das Suchen viel interessanter war als einfach einen Mensch oder einen Baum oder was auch immer abzumalen. Und deshalb bin ich dann wirklich in das Abstrakte gekommen, weil auch man mit Emotionen malen kann und nicht nur mit dem Kopf, mit dem Schauen. D'accord. Alors, on a compris, tu fais de l'abstrait. Maintenant, ce sont les matériaux qui sont intéressants. Est-ce que tu peux nous parler de comment tu les choisis? Alors, quand on regarde tes tableaux, c'est quand même assez terrestre. Ce sont des couleurs assez qui viennent de la terre. Donc, quels matériaux tu utilises et pourquoi? Also, das Ganze mit den Naturmaterialien ist auch gekommen, weil ich war 6 Jahre am Reisen, eben auch in der Wüste oder in Afrika, in Asien. Und da hatte man nicht einfach Leinwand zum Malen, sondern man musste sich Sachen zusammensuchen. Und deshalb bin ich eigentlich zu den natürlichen Phasen gekommen. Also ich habe Kokosnussphasen gefunden und habe die irgendwie in ein Bild integriert. Oder mit Sand habe ich Pigmente gemacht in Australien. Und so kam ich immer mehr mit natürlichen Farben in Kontakt und deshalb sind meine Farben meistens erdtönig. Ok. Alors pour la troisième question, ou la quatrième, je ne sais plus, quand tu construis ton tableau, on a compris que tu te basais un peu sur les émotions. Est-ce que tu peux approfondir ça? Est-ce que tu te bases aussi sur des mots, sur des paysages, des visions que tu as eues de ces paysages? Voilà, en fait, comment tu construis cet abstrait? Also zunächst die Ideen, die sind ganz sicher vom Reisen. Also eben so lange im Auto gelebt, draußen gelebt. Heute jogge ich jeden Tag, ich gehe in den Wald, ich nehme auf, ich beobachte und das sind sicher die Ideen. Und die kommen dann irgendwie im Hinterkopf, werden die gesammelt. Und wenn ich an ein Werk gehe, an ein abstraktes Werk, dann ist die erste Phase, nehme ich, was ich gerade Lust habe. Das sind Emotionen, ich nehme Rot, ich nehme Blau, ich nehme x welche Farbe und es hat auch gar keinen Hintergedanken, weil ich male einfach. Und die zweite Phase kommt dann, betrachte ich das Bild und denke ich will es so oder ich will Linien betonen oder ich will eben mit diesen Naturpigmenten irgendetwas machen. Das ist auch noch Emotion aus dem Bauch heraus und in der dritten Phase dann ist dann ein bisschen kopflastig, am Schluss ist halt gleich ein wenig auch Mathematik in einem Bild, ist es in der Balance oder was braucht es noch, Kalt-Warm-Kontrast. Und das sind so meine 3 Schritte im abstrakten Bild, aber die Idee habe ich schon ein bisschen im Hinterkopf, aber nicht eine fixe, weil sonst könnte ich ja eben figürlich malen. Emotionen sind für mich das abstrakte Malen. Ok.
Alors, on a compris à peu près comment tu construis tes tableaux. Maintenant, quel est ton rapport, par exemple, quand tu vas dans des villes comme Paris ou ailleurs où tu exposes, quel est ce rapport au béton et quel est ton rapport à la nature? Parce que tu fais des tableaux qui sont quand même avec des éléments naturels. Donc, quel est ton rapport à la ville? Quel est ton rapport au béton? Das ist gerade der Gegensatz. Das ist Beton, es ist alles so hektisch und in meinen Bildern ist Natur, es ist ruhig, es ist Stille, es ist Harmonie. Und viele Leute gehen ja gerade in den Wald oder in die Natur für sich zum Erholen. Und sie kommen nach Hause, wenn sie gestresst vom Arbeiten und so haben sie einen Touch Natur, wo einfach die Balance wieder gibt, sich gut zu fühlen. Und es ist ja schon so, der Sauerstoff, alles, das kommt aus der Natur. Die Natur hat so einen positiven Einklang mit uns Menschen und auch in modernen Wohnungen, Holz oder Brauntöne sind warm und die verleihen einfach ein gutes Gefühl. Alors, il faut faire à trois. Un, deux, trois. Alors, sur tes tableaux, quand on se présente devant, qu'est-ce que tu as envie de communiquer aux spectateurs? Est-ce que c'est un sentiment ou est-ce que c'est une réflexion? Also für mich ist es wichtig, dass der Betrachter das Bild mal von weitem anschaut und sagt, das gefällt mir, aber auch von nah, dass sie Details sehen. Ich möchte auch die Vielschicht, deshalb arbeite ich so vielschichtig, damit man auch in das Bild reinschauen kann. Dass es nicht einfach nur wie ein Foto, sondern wie es lebt. Und auch mit den Naturphasen gibt es eine Bewegung rein. Und für mich ist es spannend auch zu sehen, wie die Leute vor dem Bild stehen und sie suchen immer nach irgendetwas Figurativem, aber das ist ja nicht da. Aber man denkt vielleicht, ah ja genau, das letzte Mal in den Ferien oder da war es auch so und da sieht man wie eine Spiegelung und das ist für mich das Interessante, dass Leute selber eigentlich sagen können, was sie sehen. D'accord. Alors, la dernière question, celle-là, tu vas la comprendre, on n'a pas besoin de la couper. Pour 2018, qu'est-ce que tu prépares vers où tu te diriges? Toujours dans l'abstrait? Enfin, voilà, qu'est-ce que tu vas faire en 2018? Ja, also im Abstrakten bleibe ich. Ich habe viele Ausstellungen noch im In- und Ausland. Und was ich mich ganz fest beschäftigen werde, ist mit einer anderen Gegensätzlichkeit, also mit Glanz, also Wasser, matt Glanz. Und ja, dass ich halt einfach noch mehr probiere zu abstrahieren. Ok. Bon, bah en tout cas, Carole, merci d'avoir pris un peu de temps avec nous. On retrouve les liens de ta peinture sous les liens de la vidéo, enfin dans la description de la vidéo. On remercie la Galerie Monode de nous avoir accordé un peu de temps et on te dit à bientôt. Et merci encore. Merci.